Ihr Chöre singt ihr schon den tröstlichen Gesang, der einst um Grabesnacht von Engelslippen klang, Gewissheit einem neuen Bunde? Was sucht ihr, mächtig und gelind, ihr Himmelstöne, mich am Staube? Klingt dort umher, wo weiche Menschen sind. Die Botschaft höre ich wohl, allein mir fehlt der Glaube. Das Wunder ist des Glaubens liebstes Kind. Zu jenen Sphären wag ich nicht zu streben, woher die holde Nachricht tönt. Und doch, an diesen Klang von Jugend auf gewöhnt, ruft er auch jetzt zurück mich in das Leben. Sonst stürzte sich der himmelsliebe Kuss auf mich herab in ernster Sabbatstille. Da klang so ahnungsvoll des Glockentones Fülle, und ein Gebet war brünstiger Genuss. Ein unbegreiflich holdes Sehnen trieb mich, durch Wald und Wiesen hinzugehen, und unter tausend heißen Tränen fühlt ich mir eine Welt entstehen. Hast ihr Begrabene sie schon nach oben? Dies Lied verkündete der Jugend muntre Spiele, der Frühlingsfeier freies Glück. Erinnerung hält mich nun mit kindlichem Gefühle vom letzten, ernsten Schritt zurück. Tönet fort, ihr süßen Himmelslieder, die Träne quillt, die Erde hat mich wieder. Euch ist
Ich gratuliere dir zum neuen Lebenslauf. Im Elend, verzweifelnd, erbärmlich auf der Erde lange verirrt und nun gefangen, als Missetäterin im Kerker, zu entsetzlichen Qualen eingesperrt, das holde, unselige Geschöpf. Gefangen, im unwiederbringlichen Elend, bösen Geistern übergeben und der richtenden, gefühllosen Menschheit. Und mich wiegst du indes in abgeschmackten Zerstreuungen, verbürgst mir ihren wachsenden Jammer und lässt sie höflos verderben. Sie ist die Erste nicht. Hund! Abscheuliches Untier! Mir wühlt es Mark und Leben durch, das Elend dieser Einzigen. Du grinsest gelassen über das Schicksal von Tausenden hin. Nun sind wir schon wieder an der Grenze unseres Witzes, da, wo euch Menschen der Sinn überschnappt. Warum machst du Gemeinschaft mit uns, wenn du sie nicht durchführen kannst? Willst fliegen und bist vorm Schwindel nicht sicher? Drangen wir uns dir auf oder du dich uns? Rette sie oder weh dir, den grässlichsten Fluch über dich auf Jahrtausende. Ich kann die Bande des Rächers nicht lösen, seine Riegel nicht öffnen. Rette sie! Wer war es, der sie ins Verderben stürzte, ich oder du? Bringe mich hin, sie soll frei sein. Gretchen! Gretchen! Das war des Freundes Stimme. Wo ist er? Ich habe ihn rufen hören. Ich bin frei. Hier soll niemand wehren. An seinen Hals will ich fliegen, an seinem Busen liegen. Komm, folge mir. Liebchen, fasse Mut. Ich herze dich mit tausendfacher Glut. Nur folge mir. Ich bitte dich nur dies. Und bist du's denn? Und bist du's auch gewiss? Der Tag graut, Liebchen, Liebchen. Tag, ja, es wird Tag. Der letzte Tag dringt herein.
Mein Hochzeittag sollte es sein. Sag niemand, dass du schon bei Gretchen warst. Unnützes Zagen, Zaudern und Plaudern. Meine Pferde schaudern, der Morgen dämmert auf. Was steigt aus dem Boden herauf? Der, schick ihn fort. Was will der an dem heiligen Ort? Er will mich? Du sollst leben. Gericht Gottes, dir habe ich mich übergeben. Dann bin ich Vater. Rette mich! Ihr Engel, ihr heiligen Scharen, lagert euch um mir, mich zu bewahren. Heinrich, mir graut's vor dir. Sie ist gerichtet.